Reisesegen. Tut Türen weit auf, viel Licht fließt über Fliesen. Wanderer, steh auf, gürte dich, freu dich ins Fremde. Geh gegen Wolken, zieh wie der Wind, Berg und Tal, stille Straße. Überm Weg weben Wünsche, Gold, Glück. Hans Schiebelhut. Balladen, Hymnen und andere Gedichte. Gelesen von Dorna Oladi und Klaus Karnetuschi.
Musikalisch auf dem Klavier. Begleitet von Max Krone. Dem Vergessen entreißen. Hans Schiebelhut gehört zu den intensivsten Dichtern des expressionistischen Jahrzehnts. Darmstädter von Geburt und aus innerster Überzeugung, geboren im Oktober 1895 in dieser Stadt und im Januar 1944 in East Hampton auf Long Island bei New York gestorben. Er war Freund seinen Freunden und lebte ganz aus seiner dichterischen Existenz, zugehörig zum Spätexpressionistenkreis um die Zeitschriften Dachstube und Tribunal. Er lebte in München und in Berlin, in Hannover, Florenz und Santa Monica. Zu Hause war er nur in Darmstadt. Der Dichterfreund Fritz Usinger charakterisierte ihn, wie kaum es treffender ginge. Die Grenzen zwischen den beiden menschlichen Erscheinungen des Schriftstellers und des Dichters werden heute immer verschwommener, immer unbestimmter. Hans Schiebelhut war noch einmal eine reine Verkörperung dessen, was man einen Dichter nennt. Er jagte nicht hinter Problemen der Zeit oder der Zeitlosigkeit her, sondern war kurz und bündig gesagt ein Liebender vor der Welt und dem Wort. Hymne des Marupampa. Ich bin von den Niemandsinseln. In meinem Blut sind noch Ödlande. Meine Kindheit haben die dunkelblauen Einsamkeiten liebkost unter blühenden Weißdornbüschen. Nächte sprangen mich an. Tiger, blutdürstig auf Tatzen, lautlos. Aber als ich emporwuchs, hob ich die Sternnester aus. Im Geäst des Waldbaums besaß ich Lemurenmädchen, zierlich um eine Schale Mondschein weinend. Von unheilvollen Schiffen verschlagen, habe ich auf Kuba den Bauch der Häuptlingsweiber mit den fressenden Sonnen Astartes bemalt. Frau, du von Massachusetts oder vom Marmara-Meer? Trinken will ich an dem unerforschten Brunnen deines Bluts. Auffange du meines Herzschlags Tumult im kühlen Gefäß deiner Hände. Lass mich den Nacken ins Moos deiner Blicke biegen. Boot meiner Wünsche bergen in deiner Schlüsselbeingrube apulischer Bucht. Stillen das Ungetüm meines Atems in Haarwolke Seiden, wenn hinter deinem Haupt Strahlen sinkender Sonne hinstürzen im Weltraum. Goldenes Gebälk. Ich weiß, ehe noch der Unrat dieser Städte um uns aufstank, braune Haut, in dieser Menschen wässern Blut und wächsern Fleisch geschattet, da waren Tummelplätze deiner Jugend groß. Die Wüsten, der heiße Sand, der Dattelhaine rauschen, die Steppe nur von Sonne überbrüllt, wo gutes Leben lief, ein leichtes, zwischen Horizont und Hecken. Die hochgehörnten Herden deines Stammes hütend, beim Rauch von Lagerfeuern säulend in des Himmels tiefsten Indigo. Ums Dämmern traten an Oasen Eugen scheu der schmalen Antilopen Rudel aus zum Quell. Und nächtens war der Diamant der Sterne dein. Musik. Des Mondes Silberhorn im Schwermut tuten. Der Grillen Singsang aus dem windgerillten Gras. Aus Zelten kam das Monoton der Mütter mit dem zagen Schnarren der Nabelgeigen zu den Unkenliedern tröstlich in das große Kühl. Dass du nun tanzen musst unter schwebender Zirkuspalme, Schwester mit lächelnden Lenden und Brüsten, orangen geschminkt. Sklav will ich dir sein,
Krieger, der deinen Schlaf behütet, die Erde von dir geschenkt haben auf Atlas Schultern, den feurigen Monddiskus hoch durch deine Träume werfen. Aber du wächst über die Stadt und ich rase übers Gewölb des Weltdachs, Göttin, dir nach, ein Brennender durch den ewigen Schnee. Wann werde ich einmal so betrunken sein, dass ich sage zu dir, deine Hüften sind mein Sommer, Madame. Die Nacht wuchert ein Rebdach um uns. Wind ist Weinduft. Greif dir die Sterntraube. Stoß mich nicht fort. Ich werde die Landschaft verwüsten, das Meer aussaufen, das Dürre wird. Städte anzünden, das alles veräscht. Der Himmel wird rot sein von Blut, wenn ich den Mond morde. Sturm zersiebt eure Erd, so am Horizont ich die Bresche haue ins Nichts. Sterben möchte ich für dich, hinrinnen, vielleicht in Spitälern ein Tier. Oder in dunklen Straßen der Sehnsucht röchelnd verrecken, ein Trunkener. Kann sein, dass mich ein Heimweh auslöscht, fiebernd, wenn ich an trüben Kaffeehausnachmittag zu Billardbällen hinsinne. Dann bin ich noch im Tod dein Maropampa. Lächelnder Fund du im Uferlosen, das mir Rosen aufbricht. Sonnenantlitz strahlend über Heimatklippen, ausgeglüht vom Glück. Hexenhochzeit. Ganz tief im Brombeerwald, da hauste eine Hex. Alt war sie 1000 Jahre bald und kannte jed Gewächs und jeden Vogel, jeden Stein und selbst das kleinste Tier. Herrin im Hag war sie allein, die Wesen dienten ihr. In ihrer Felsenküche gor manch giftig zäher Saft, Gebräu, Arznei und Schmäh und Schmor von großer Zauberkraft. Zur Mahlzeit in der Mondnacht nahm sie den tollsten Trank. Dazu ein Bad, da war's vollbracht und jung stand sie da und schlank. Schneehell das Antlitz, zart und rund, das Auge frisch und klar und rot und voll und weich der Mund. Und goldgelockt das Haar. Sie zeigt dem Spiegel ihr Gesicht. Der sprach, schön seid ihr, Frau. 3 Tage wert's, doch länger nicht. Drum richtet euch genau. Früh trat sie aus dem Baum hervor, bog das Gebüsch beiseit, Dachs aus dem Bau und Has ganz Ohr erschienen dienstbereit. Sie winkte, ging durchs Dickicht grad und blieb zuweilen stehen, sich umzusehen. Sie nahm den Pfad, den Menschen manchmal gehen. Bald kam ein Köhlerknecht des Wegs. Er sah, und wie es sich gibt,
war ohne ein erst überlegst, vergafft, verguckt, verliebt. Er sprach: Du bist so wunderlich, dass du mich all entflammst. Sie sprach: Du riechst so zunderlich, weil du vom Meiler stammst. Er sprach: Was tut's? Schau besser her, bin ich nicht fest und frisch? Sie lacht. Es war die Wahl nicht schwer. Sie lud ihn ein zu Tisch. Im brasergrünen Talpalast saß er beim Mahl mit ihr. 12 Wildschweinrücken aß der Gast und trank 3 Hechter Bier, Bucheckerngrütz und Erpel klein gab's dann und Dommelzung und Bitzelspitzelwitzelwein, den Jahrgang Jach und Jung. Zum Schluss gab's Würzgenwurzelgeist, er kippt ihn mit Genuss und war beschwipst und wurde dreist und gab ihr einen Kuss. Und sprach: Mir fliegt die Liebeshitz wie Knitzen ins Gesicht, wie Wut ins Blut und nimmt Besitz. Und merkst du es denn nicht? Das Herz pocht an die Rippen mein, als hämmerte ein Specht. Ich wollt, du wollst mein Bräutchen sein. Sag, Schatz, dir ist doch recht. Sie schwieg. Er spürt, sie willigt ein, trug sie zum Lager, toll. Das Lein war sommerfädenfein, die Deck aus Distelwoll. Sie sanken hin, genossen sich. Sie fanden sich gewandt, erschlossen sich, ergossen sich, verströmten hinein, vergnügten, fügten, habten sich und wurden lass und leis, ergetzten, letzten, habten sich. Aufs Neue, hell und heiß. Dann lagen sie und schwiegen lang, zart, schmiegsam, ausgetost, befangen noch vom Überschwang und wohlig nachliebkost. Doch bald war's Mitternacht vorbei. Da bat sie ihn, aus Lieb zu gehen, weil es nicht schicklich sei, dass er noch länger blieb. Er ging, lag unterm Hollerstrauch, schlief tief und traumerglüht. Dort fand sie ihn im Morgenrauch, laut schnarchend, taube sprüht. Sie saß im Busch, bestaunte Bass, wie dieser Schlafratz schnob, im Atem Schlurf und Atemlass, die Brust sich senkt und hob. Sie kitzelt ihn, drauf nieste er, mit einem lauten Tschisch erwacht er lachend und sprang auf und war unendlich frisch. Es war wie dieser Maitag toll, noch nie ein Tag im Mai. Sie herzten, scherzten übervoll von Lust und Neckerei. Er fragt: Wie heißt du eigentlich? Als drauf die Rede kam, sie blieb ein Weilchen schweigendlich, dann nannte sie ihren Namen. Gib acht, ich bin die Hagidis. Er brummte: Hö, wie dumm, das sticht ja wie ein Natterbiss. Weißt du, ich tauf dich um und nenn dich Weißchen Meisenspeck und Weschen Küss nicht faul und Schnickel Schnackel Schnuckelschneck und Hummel Honigmaul. Sie nannt ihn Schwarzpatz, Kohlen Fratz und Ruß Rab Riese groß. Zu Wonnen fand sich manch ein Platz im Gras und weichem Moos. Bei Kuss und Kosen aber blieb nicht dieser Tag im Wald. Er sprach: Hast du mich wirklich lieb, dann heiratst du mich bald. Und drauf sprach sie schön und gut und fein: So soll heute noch die Hochzeit sein, der Saal ist schnell bestellt. Zur Feier kamen schön zu sehen 2 Bärlein, Betz und Urs, 2 Quellenfrauen, 2 Wellenfrauen, 4 Gnome und 1 Tos. Aus Algenseide war ihr Kleid, der Umhang Hermelin, der Halsschmuck Bernstein goldgeschmeid und im Haar ein Krönchen schien. Sie sprach zur Schar: Nach altem Recht nehm ich und gutem Brauch zum Mann den Hartmut Köhlerknecht und wisst, ich lieb ihn auch.
Sie sprach zu ihm, mein holder Schatz, nun nehm in Nutz und Schutz ich, Mondenkind, dich Sonnenfratz, und dies hier sei dein Putz. Sie schenkt ihm Schuh aus Binsenwand, ein Muschelkettchen gar, und setzt ihm auf mit linker Hand die Haub aus Hasenhaar. Die Gäste johlten, so ist's echt, hei, sowas sieht man gern, heil Hagedis, heil Köhlerknecht, zur Heirat Glück und Stern. Man feierte, man aß, man trank, spielt Hasch mich rasch und blinde Kuh und wackeltanzte, schwank und wank und galerte dazu. Der Tag erschien, es losch der Kien, da war der Trubel um. Sie taumelten zum Lager hin und stürzten selig stumm, eins in des anderen Arme, heiß verzehrt von der Begehr, vermählten sich und wurden leis, entschlummerten dann schwer, die glühenden Glieder zart verschränkt und nackend Brust an Brust, wachten zuweilen auf, beschenkt vom Ungestüm der Lust. Schon trat die Drittnacht in den Hag. Sie schliefen wunderbar, ihr Haupt an seiner Schulter lag, sein Atem blies ihr Haar. Es kam die Mitternacht, da spürt er's kalt. Auch war's, als hätt er rindig Raues angerührt. Jäh fuhr er auf vom Bett und sah schlaftrunken wieder, rasch ein runzlich Weib sich wand, ins Leere langte und im Hasch ein Rauch, ein Hauch entschwand. Er sank zurück, begriff nur halb vom Schlaf zu sehr gestrengt. Ihm deuchte wohl, ihm hätt ein Alb quälend die Brust geengt. Ins Schlafgarn fiel er, wo nun traut, ihn traf ein Traumgesicht, verschlief die Nacht den Morgenlaut, und erst im Mittagslicht riss er die Augen auf. Da lag im Hollerstrauch er, ja, doch war der Wald wie alle Tag. Vom Schloss kein Stein stand da. Klang nicht ein Hüsteln heiser Tief? Er rannt ihm nach, verwitzt. Ein Kuckuck rief, ein Hase lief, ein Bär brummte, verschmitzt. Da gellte er, ich will dich, Hex! Schrill, da schrie er, Hex, herbei! Der Hag ward plötzlich sterbestill, sein Herz ein Klumpen Blei. Ein Schauer scharf, ein Hexenschuss fuhr ihm durch Mark und Bein. Bang ward er und trug mit Verdruss mit seiner Seel allein. Der Köhler fand zum Meiler heim, der raucht noch, als er kam. Es schien ihm der Wald ungereim, den Menschen ward er gram. Er sagte nie ein Sterbenswort von dem, was er erfuhr. Oft trieb's ihn ruhlos suchend fort. Nie fand er eine Spur. So lebte er noch 100 Jahr. Sein Meiler, der verdarb, als krumm vor Gicht er blind vom Star, die Hext verfluchend, starb. Doch tief im Brombeerwald sehr sicher des Verstecks. Alt, schon 2000 Jahre bald, da haust sie noch, die Hex. Unsichtbar, und da spengt und spuckt ihr Wesen, und da zischt's, da wuschelt's, tuschelt's, hingeduscht, da schimmert's, schummert's, wischt's. Da sitzt's und raschelt's, wispert's, flitzt's im Busch, am Wurzelknorren, am Bach, da glitzt's, im Laub, da blitzt's, den Zauber raunt es verworren. Musik.
Asta Nielsen. Du bist der Mord, der irgendwo geschah in mir, als ich noch Knickerbockers trug. Seitdem bist du der schwarze Engel mit Verhängnisschwert, der nie mich lässt, der meine Träume mit Gift säugt. Deine Augen sind Monde, das macht, dass ich traurig bin und Posen und Possen an deine Hände vergaß. Deine Haare sind Wälder, darin ich irrging im Schlaf. Dein Gang ist von dir in mein Blut geströmt, unsäglich, dass mich dein Dasein drängt und treibt durch die Wegheimat. Ich habe dir eine Stadt erbaut, im Herzen der Geheimnisse. Dort hört ihr das fröhlichste Haus, die Dinge singen. 1000 Tauben habe ich für dich getauft, Asta, und dir die schöne Giraffe zum Reittier gerichtet. Ich habe dir ein Sternbeet bestellt, heruntergebetet. Dort bist du gebettet, wenn mich der Wahn bellt. Ich kann nicht mehr denken, immer umstellst du mich. Meine Lieder sind längst deinen vielen Lippen verschenkt. So süß ist es mir, mein Selbst um dich zu versäumen. Immer und immer muss ich im Kino hocken. Stieräugig reiße ich dich aus jedem Film. Ratlos bin ich nur noch der Teil meines Lebens, der dunkel leise vor der Leinwand nach dir weint. Wir sind nicht des Ufers, heute, wenn's spät ist, im Boot mit dir liegen, ins Dunkel treiben. Ich möchte nur dies noch. Wer bespricht und beschweigt denn das Nichts? Schlafdiebe sind die Gedanken, und schmerzlich wirr wird das Feld des Gefühls, wenn der Trost tot ist. Kalt ist die Nacht, und Wandergewölk verhängt des Himmels raumlose Tiefe. Und die silberne Frage des Monds. Und ungefasst fährt, als wüsste sie um die ersterbende Glut, die Erde dahin im Klang ihrer Wälder, mit anderen unsteten Sternen. Still, still. Ach, vielleicht aber ist das Einhalten des Atems schon ein Verrat am fliehenden Leben, darin wir mit Trauer und Freude vorübergehen wie Regen und Wind und die Wasser des meerwärts ziehenden Stroms. Frohvogel. Mein Frohvogel war mir entflogen. Gar traurig schien da die Welt. Erst dachte ich, er hat nur verzogen und kommt wieder, sobald's ihm gefällt. Doch war und blieb er verschwunden. So lief ich zum Zeitverleih und borgte mir 10.000 Stunden, ihn zu suchen, wo er auch sei. Ich fragte bei allen Leuten, meine Nachbarn spaßten recht nett und sagten, wie sehr sie sich freuten, dass ich keinen Vogel mehr hätt.
Zwar taten, als ob sie was wüssten, wenn ich forschte, Kind und Gesind, und spielten und herzten und küssten und vergaßen geschwind. Auf dem Hohaus der Hoffnung, den alten Türmer, von Kind auf mir gut, besucht ich. Ich fand ihn behalten. Er tröstete, machte mir Mut. Er sprach, sieh die Sonne, scheint trüber das allgütige Licht. Lug aus, lug um, lug über, augendumm bist du ja nicht. Er sprach, sieh die Wolken, die Schauben, zart hinziehend, gewischt übers Blau. Du sollst wandern wie sie und musst glauben, wer sucht, wird finden, vertrau. So zog ich heiß hoffend und wand mich ins Weite, doch keine Spur von meinen Entflogenen fand ich, auch nicht ein Federchen nur. Ich fahndete all übers Feld. Ich beschwor die schwebenden Saaten, maß das Wiesengras und vermählt. Sie konnten mir nichts verraten. Ich stellte das Vieh, es keute und säugte und stellte sich dumm. Ward gewittert vom Rudel. Es scheute der Leithirsch jähäugend herum. Auf Auen oft hielt mich ein Flüstern, ein Rascheln, ein Haschen des Lichts, ein Säuseln, nur war es in den Rüstern, ein Geleucht in den Pappeln, sonst nichts. Verkehrt war es wohl, Vögel zu fragen, nach meines Frohvogels versteckt. Es stecken die Vögel und jagen unterm Himmel als unter einer Deck. So klag ich den Winden, den Blinden, bat die sehenden Stern um Bescheid. Doch Wind weiß sich stets zu entwinden, und was strahlt, versteht ja kein Leid. Zu den Wassern am Strom und am Borne bin ich gegangen und flehte schlicht. Sie murmelten fort das Verworrne. Antwort war's nicht. Im Wald, an verwunschenen Teichen, wo die Suhlsau grunzend mich floh, lauscht ich den Eiben und Eichen, sie rauschten nur so. Ich kroch in Höhlen und Schlüfte, wo im Goldmoos der Glückspilz wächst. Zwar seltsam klangen die Lüfte, die Schlangen bespien mich verhext. Auf die höchsten Gipfel gestiegen bin ich, wo's ewig schneit. Und ich schrie, doch die Firne schwiegen, vereist von der Einsamkeit. Oh, ich lernte die Mühsal im Reisen, kannte steiniger Straßenbeschwer, die Angst im Nachtwald, den heißen Mittag im Feld ohne Zehr, die Bängnis vom Blitz und dem Regen auf grauer Heide allein, Erschöpfung auf endlosen Wegen, und Schlaf auf dem Kissen aus Stein. Es jährte sich bald, dass ich suchte den Frohvogel meiner Not. Unwirsch zog ich heim und ich fluchte, wünscht ihm und mir selber den Tod. In der alten Stadt, wo ich wohnte, kehrte ich trübe zu meinem Tun. Schlecht ging's, nichts launte und lohnte, Sehnsucht ließ mich nicht ruhen, denn mein Frohvogel war mir entflohen und zur Kummerkammer bestellt, vom Keller zum First verbogen, herzverlogen schien mir die Welt. Ich stieg auf den Turm, klagte leise dem Freund. Hast du einmal bedacht, mein Guter, fragt er urweise, was den Vogel zum Frohvogel macht? Geh heut Nacht hinaus zu den Schlehen, du kennst dort die Hecken am Wald. Hasch dir einen Singhahn, wirst sehen, Frohvogel bei dir wird er bald. Mein Vogel war zwar wie verschwunden, so zugeflogen einst frei. Drum dünkt mich, dass Fehlbefunden der Rat des Erfahrenen sei. Denn froh wie der Freizüglinge könne ein gefangener Vogel nie sein. Doch glaubte ich wohl, er vergönne mir Trost in der Pein. So, gleich viel wissend, es stimme weder jenes Rechtens noch dies,
schlich spät ich im Herzen das Schlimme aufs Feld, wie der Alte mich hieß. Da schlief unter klingenden Sternen friedlich das Land und schön. Aus blauen, unendlichen Fernen zog der Mond auf über die Höhen. Am Flursaum grasten die Rehe, vom Waldrand rauschte die Nacht. Es säuselte leis in der Schlehe, der Wind im Grase lief sacht. An der Hecke stand ich und säumte. Nicht tat es, ehe ich, was ich vermeint. Ich warf mich ins Gras und träumte, und auf einmal hab ich geweint. Und dann wusste ich, ich müsse mich schlichten, verzichten einfach und frei und mutig mein Leben richten, gleich viel, wo der Frohvogel sei. Als der Tag mit den Wachteln erwachte, ging ich getröstet nach Haus. Da saß mein Frohvogel und lachte. Wahrhaftig, er lachte mich aus. Wolkenhymne. Rauschend, rauschend im Frühling der Allbegeisterung. Wolken ihr, meine Fahrtbrüder. Wolken ihr, meine himmelverschwärmten Schwestern. Schwebende, lebende, bebende in viel Gestalt ihr, Wolken. Spielgesellen eines noch flüchtigeren des Winds. O ihr glücklich Unstäten, o ihr selig Vergänglichen, Wolken, Wolken, nehmt mich unter euch auf. Ja, unter euch, denn nun, ihr reingeborenen Eintagskinder des ewig schöpferischen Meers, ist mir eine Zeit hereingebrochen, der süßen Verwilderung, der alle Begrenzungen tilgenden Liebe. Fliegender Tag. Der Sonnenvogel schwebt über das Meer, über die Länder. Trunken dehnt sich das Leben aus ins neue Licht. Rauschvoll erwacht es in ausgelaugten, liederliebenden Wäldern. Aus friedlichen Dörfern geht der Landmann zum heiligen Dienst an der Flur. Die Städte beginnen wie Blumenkörbe geschäftig zu dröhnen. Leichter fahren die Schiffe, umspielt von der Morgenbrise. O du schöner fliegender Tag, jung soll ich werden, in deinen Schauern gebadet, glaubensfreudig geweckt zum stillen Amt an der Welt. Lebensmutig von ihren steigenden Kräften gedrängt. O gib mir die Liebe, gib mir den Sinn eines Glücks, das mir in verwirrender Fülle, in der Enge des Tuns, die Form des Ziels, in der unendlichen Allheit, vor der Weite des großen Geschehens, die weise Begrenzung nicht fehle. O, gib mir die Liebe,
gib mir den Sinn eines Glücks, das mir in verwirrender Fülle, in der Enge des Tuns die Form des Ziels, in der unendlichen Allheit vor der Weite des großen Geschehens die weise Begrenzung nicht fehle. Geistige Landschaft. Wenn nachtgangs nun dich gütig Mond begleitet, der Himmel sich für dich mit Sternen schmückt und dich der dünne Nebelrauch entzückt, ein silbrig Netz aufs Ehrenfeld gebreitet, ist es umsonst, dass dich mein Lied geleitet. Dem Duft der Gärten bist du so entrückt, und siehst von Regenbögen überbrückt dein Sehnsuchtsland in langem Traum bereitet. Ein Trunkner, dem Berauschtsein widerstreitet, bleib ich zum Wunderbrunnen tief gebückt. Sternspiegel, dessen Zauber mich erdrückt. Forschend und formend, Lust und Qual zerstückt, nur hoffend Herz und Gülden überseitet, von deinem Glück, das mir nie ganz geglückt. Die Stille. Wer hat den Wind davon gejagt und sprach zur Stille, ergeh? Und als sie geschah und da lag wie Schnee, wer hat dann zur Stille, steh still gesagt? Und wer hat mich zur halben Nacht geweckt und das Zaubergeleucht, die silbernen Stimmen, die goldenen Stimmen des träumenden Blut zum Schweigen gebracht? Dass mich außer der Stille nichts deucht? Sag, Stille, war ich's, der dich rief? Ich weiß nur, ich schlief. Aber Schlummer ist kein ganzer Schutz. Kann sein, dass halbwach überall hin mein drängender, wähnender, schwärmender Sinn nach den Grenzen der Wachheit lief. Kann sein, dass ich unter der Hülle karg und am dünnen Gewand, dem vernutzten Verputz in den Schächten der Ohnmacht tief, ein gefährlicher Aufruhr, ein heidnisches Arg versteckt hielt und dem Wissen verbarg. Ich bin so aufgegangen, ich spür, wie mich die Stille trägt, auf ammen Armen wiegt und wägt. Alles ist in sie eingegangen. Unschwer schweb ich im Schwingen und Schwimmen, nicht mehr vom Un und vom Ur beblickt, nirgends ins Nu und Wie bestrickt, von allen Kräften der Stille beschickt, glüh ich ohne Verlangen. Ob ich will oder ihr wieder will, die Stille beströmt mich und macht mich still. Verschenkt Herz.
Du bist nicht Gast. Du wohnst in mir. Hast nicht nur Rast, hast Bleibe hier. Hier steht deine Wiege. Hier zäunt dein Geheg. Hier steigt dir Stiege. Hier mündet dein Weg. Dich helle, hier hüllt dich Nacht, im Brunnen quickt Quelle, Speicher füllt Fracht. Geh aus, geh ein, sei unverhofft, dein Haus dir offen, komm gern, komm oft.